Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Kurz und Bündig, die erste kurdische Boygroup von Europa. Neben mir hockt Sero, Magnum 3 XL Koja. Krass. Und neben dir hockt, Ficker von ZH Josh Negroni. ihr wisst Bescheid. Genau. Und bevor wir da gross anfangen mit uns wieder hypen, Intro für euch. Ey, Sero und Josh Negroni, ich schwöre, ich weiss nicht, in welchem Film ihr zwei gerade lebt, aber vergesst bitte nicht, wo ihr herkommt. Vor allem du, Yoldaş, kendine gel yoksa ağzını burnunu kırarım. Yo, was geht ab? Ich bin's AZ von der Carmen Gang. Da ist der AZ. Was geht ab? Zehn ist da. Check alle kurz und bündig, der beste Podcast überhaupt. ja, der Melodie. Okay, convoco meine Seelenverwandte. Kurdistan. Du und dein scheiß Podcast hier. Beide. Schön und gut, aber ich verstehe den Hack immer noch nicht. Das ist kurz und bündig morgen. Ja, Mann. Ey, Sero und Josh Negroni, ich Ah, schwöre, was ich ist weiss jetzt? nicht. Was ist jetzt? Was ist jetzt? Ich weiß nicht, wieso das passiert. Ah, wieso? Das ist noch nie passiert. Krass. Ich bin gar nicht da. Original vor dir. Das ist noch nie passiert. Ja, jetzt hast du live erlebt. Krass. Mich will diskreditieren, man. Okay! Wieso klopfst du den Tisch? Genau, Ellenbogen, Bro. Meine letzte Aufnahme gesehen, es passiert nichts. Okay, Bro. Aber Hauptsache, egal. Hauptsache Motze. Hauptsache Motze. Du weißt, ich bin. Auf jeden Fall. Sorry. Nein, shit. Okay, chill mal jetzt. Neue Folge. Ja. Folge Nummer 42. Ja. Die zweite Folge nach der Tourpause. Wie lange willst du das machen? nein. Aber die erste Folge und je, wo wir einen Sponsor haben. Ja, man, zum ersten Mal. Zum ersten Mal danke für Sponsor. Liebe Adia. Genau. Was? Hier. Adia. Umeinander. Genau, man. Adia ist eine App für. Nebenjobs. Und zwar Adia sponsert die heutige Folge und wir reden heute über Nebenjobs. Ey, Mann. Wie so zwei Werber, Mann. Die gute, okay. Ja, Mann. Ja, grundsätzlich kurz zu der App. Kurz zu der App. Nur ganz kurz zu der App. Blöd gesagt, es ist eigentlich wie Tinder für Nebenjobs. Ja, Mann. Das heisst, du kannst simpel swipen, welcher Job dir gefällt, welcher nicht. Am Anfang musst du aber noch das Profil erstellen, oder? Ja, Mann, du kannst das Profil erstellen und dann kannst du wie so auswählen, was für Skills du hast. Also zum Beispiel, du kannst im Eventbereich arbeiten, du kannst Gastro machen, du kannst Promo und so. Promo, du kannst liefern. Und du kannst wie so auswählen, was du machen willst. Und die App tut dich dann wie connecten Voll. mit dem Job. Mega easy, mega simpel. Ja, fix ein paar Klicks. Voll. Wir haben es ja vorher uns gegeben beim Essen. Ja, Mann. Und wenn das mal irgendwann mal nicht mehr so läuft mit dem Podcast, Dann sind der mich oder der Josh vielleicht bei euch Leute und eure Pizza liefern. danke an dir. Genau. Nein, Mann. Aber weißt du, ich habe mir gerade so überlegt, so eine chillige App, Ja. oder allgemein so, also weißt, so Sachen haben mir voll gefällt. Früher, so, wo ich noch Geringverdiener Bro, war. wir sind die Generation, die angerufen hast, haben sie etwas Ich verrät. schwör, wir sind die, Bro, wir müssen anrufen, wir müssen Nummern herausfinden, Bewerbung per Hand, per Post schicken. Ja, vor allem für uns ist so, wenn ein Nebenjob möglich war, ist immer so in der Ferienzeit. Ja, Mann. Was sind so Nebenjobs, die du gemacht hast in deinem Leben? Ich habe mal bei meinem Onkel in der Gastro geschafft. Mhm. Ich habe mal nochmal in der Gastro geschafft, wo ich weiß nicht, das war immer so halt Ferienjobs gewesen. Mhm. In der Reinigung habe ich schon mal nachgeholfen, im Umzug habe ich schon mal nachgeholfen. Das wär's, glaube ich. Du? Hey, ich habe Flyer verteilt. Ah, stimmt, ja, haben wir auch. Flyer verteilt. Die guten U16-Partys sind Nein, aber nicht nur das. Ich habe mal müssen Flyer verteilen für so einen Tanzkurs. Okay. Und die hat mir 40 Stutz gegeben. Zum knapp 2000 Flyer verteilen.
Wie lange hast du für dich? Ey, theoretisch ist eingeplant, dass ich den ganzen Nachmittag unterwegs bin. Das ist schon Ausbeutung am Maß, Bro. Weißt du wie? Ich schwöre, Alter. Bro, ein ganzen Nachmittag, das sind ja... Sag mal, du hast 4 Stunden gearbeitet. Das sind 5 Franken pro Stunde, Bro. Ja, Bro, in der Lehre verdienst du nicht mehr. Ja, aber das ist ein Nebenjob. Lehre ist Lehre. Ja, du Bro, lernst. ich bin dort also Nebenjob vielleicht ist so durchhasseln. 14, 15 gewesen, als ich das gemacht habe. Ja, fix. Der hat dich ausbeutet. Hey Bro, aber auf der anderen Seite muss ich sagen, ich kann ihn auch geben. Weil Ja. ich habe so 1 Stunde verteilt. Und du musst dir vorstellen, weißt du was, wie unschwierig ist so Flyer verteilen für mich dort, weil ich bin auf dem Velo, ich fahre ein paar Santi, steige aus, tue einen Flyer im Briefkasten. Weiter, steige aus, Flyer im Briefkasten. So. Ja? Hey, so nach 1 Stunde habe ich, glaube immer noch so vielleicht 800 Flyer gehabt. Also so richtig 2 fette Ja, fix. Korbsäcke voll. Nächster Container. Sag dir, wie es ist. Bro, ich auch raus, wo mein Vater seine Firma neu gegründet hat und Ja. so. Hat er mal dann so angefangen, so Werbung. Jetzt nachher, ich bin riesig stolz, dass mein Vater eigene Flyer und so weißt. Ja, Mann. Mit so eigener Werbung und so. Ja. Alles selber, da habe ich wirklich nicht geholfen. Und da habe ich auch verteilt und wir sind jetzt so, ich, er, mein anderer Bruder und glaub's noch mein Cousin oder meine Mutter, irgendwie so. Wir haben einfach so gesagt, jetzt können wir verteilen. Wir sind irgendwann im Winter immer angefahren, ausgestiegen in den Quartier. Und dann haben wir so gesagt, der, der als erstes alle verteilt hat, der kommt etwas über. So kann sich etwas wünschen, etwas Kleines, weißt du, so ein Glas oder irgendetwas. Ja. Bro, pauschal ich. Wie viel Geld hast du bekommen für das? Bro, heute kann mein Vater geholfen. Ah, und bei mir sagst du Ausbeutung. Bro, was mein Vater mir alles bis jetzt schon gemacht hat. Gar nicht anfangen mit dem. Ja. Sorry. Schon gut. Pollenstauballergie, ich weiß nicht, wie das kann sein, dass es jetzt schon so extrem anfängt. Aber Bro, Sonne ist Schlimm, gell? Ja. Also ich bin ja seit 3-4 Tagen. Mach doch ASMR, Bro. Fix. Ich bin seit 3-4 Tagen ja, so eingeschlossen in dem einen Raum und bin am Drehbuch schreiben. Ja. Weil ich bin ja Künstler. Genau. Aber ich check gar nicht, wie so kein Fenster dort, wie krass das Wetter eigentlich war momentan. Ja, man, auf jeden Fall, dann Ja. ich vor so Blöcke war und die haben so im besten Fall so 15, 16 Briefkasten gehabt. Ja. Ja, ein Briefkasten so 6, 7, 8 Stück. Pro Ja, Briefkasten. dann hat einer mal einen Brief geschrieben gehabt, mein Vater. Oh, Erst was nee. hat er? Einfach so ein uralter Schweizer hat sich beschwert. So. Was ist das für eine Art und Weise zum Werbung machen und so? Wie haben mir 12 von ihren Flyers in meinem Briefkasten da und so. Bitte hören Sie auf damit und so weiter. Was hast du deinem Vater gesagt, was dort steht? Ich so irgendeine scheiß Werbung. Nein. Er so, mein Unterstützer, so, ja, er hat nur er hat gesagt, du hast Werbung gemacht und er hat gesagt, ich hätte die Möglichkeit jetzt, um das noch besser machen für dich und so. Meld dich bei mir. Er so, nein, schon. Ja, schon besser. Hey, Mann, geil. Ich habe auch schon in der Gastro gearbeitet, aber es gibt ja so meiner Meinung nach, also es gibt ja so an der Bar arbeiten und es gibt also Gastro so Richtig. Service. Also Genau, nicht nur Rest, zum Beispiel. Ich bin dort auch als Nebenjob so eingesprungen und ich meine, ich bin dort, Bro, ich bin vielleicht so 17 gewesen. Und du hast auf die Stunde 25 Stutz verdient. Ja. Dort. Und ich meine, mein Lehrlingslohn damals verglichen, ich habe ausgerechnet, ich habe am Tag 16 Stutz verdient in der Lehre. Ja, wenn du rechnest, schlussendlich mal 20 oder mal 4, weißt Ja, du. sehr, sehr. Und dort hat 25 Stutz zum ein bisschen pro Stunde zum ein bisschen servieren, weißt du. Und was dort war, ist in der Eulachhalle, da in Vinti, Ja. ist ein Event gewesen. Ah, ich weiß ja. Ich habe es nachher erzählt, das ist lustig. Und ich musste einfach müssen halt Wein einschenken und so. Und ich habe irgendwie erst in der Hälfte vom Abend gecheckt, dass es so ein SVP-Hochburg-Fraktionstreffen ist. Der, was sich unter anderem sich so ein Aufspiel gemacht. Wenn du Eier hast bei diesem Ausländer, ein Gläschen Wein holen und ihn einladen und ihn fragen, ob er kann wirklich trinken kann. Wenn er Moslem ist, dann gib wieder einen Tausiger. Und die tun das am Schotten und sind so, okay. Und dann so 3 für immer so in die Gruppe kommen. Hey, willst du trinken? Der ist überhaupt. Und so, ja, was lacht denn? Ich soll sagen, nein, ich darf nicht. Ja, ich bin Muslim. Nein, ich bin am Arbeiten. Ah. Er verwirrt. Nein, Mann. Hey, und ich meine, ich muss ehrlich sagen, ich habe es mega spät gecheckt, aber die Leute haben mit mir geredet und sie so, hey, ist ja toll. Wie sie haben so gesagt, das ist ja toll, dass jemand wie sie so kommt und ehrlichen Job macht und so. Und ich habe gemeint, sie meinen, weil ich ein Kind bin quasi, Bro, weißt du, ich bin jung gewesen. Ich so, ja. Super. Das checkst du gar nicht so als Kind, das checkst schwör. du später, weißt du? Die so, super, nein, sie machen das super. Und irgendwie jedem Wein gebracht und du weißt, wie ich bin, sobald ich so unter
Sag. Gute, wenn du den guten Pegel erreichst. Nein, ich habe nicht getrunken, Bro, Aha. aber ich meine, wenn ich so unter den urchigen Aha, Schweizer ja. bin, so. Ja, du kannst doch gut anpassen, wie Der Chameleon. gute, wie Chameleon? Chameleon? Mit so Ding, weißt du, mit so, wie, und die so, komm, bring noch einen Gutsch. Aha. Hä, sicher? Ja, sicher, willst du 70? Du, Freddy, hä? Lange nicht? Weißt du, so mit den Leuten am Reden. Gut, ich habe Trinkgeld gemacht, Bruder, ich sag dir ehrlich. Das war chillig, das war schon einer der chilligen Jobs, also Nebenjobs gewesen. Dann, Bro, ich habe den grössten Respekt für Leute, die wirklich so regelmäßig in der Gastro arbeiten. Ja, Mann. Und so auch die hinter der Bar arbeiten. Ich habe, glaube auch schon 2-mal oder 3-mal in meinem Leben in einer Bar ausgeholfen, Bruder. Und du weißt so, in Bars, wenn so viel läuft, das ist so. Ja, und vor allem am Weekend, die Leute saufen und so. Und ich meine, es ist so nicht eine Bar, wo du einfach am Tisch bist und ich kann mir da eine Bar bestellen, Ja, weißt du? voll. Das heisst, du hast nie Ruhe. Bro, 6 Stunden lang. Ich habe die scheiß Maschine sicher an dem Abend 100 Mal ein- und ausgeräumt. Shit. Zap, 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 zap. Bro, ich tue so rein, ich drücke, ich bin mir gewöhnt, die Maschine geht so 1 Stunde. Die ist 30 Sekunden fertig. Oh, shit. Ja, Mann. Das war hart, das war heavy. Gewesen. Krass, Bro. Ich habe immer so in der Oberstufe, so erst 2, 3, immer so gedacht, hey, wieso kann ich nicht in der Ferien arbeiten, Geld verdienen und das, was ich will, selber kaufen, weißt du? Ja. Gehst du den Eltern? Nein. Weißt du, logisch. Oder wieso später, damals, weißt du? Hast du Geld abgegeben? Hey? Nein. Zum natürlich nicht. Meine Eltern wären, die waren heute vorher, weißt du, sagen mir immer so, mit der Zürcher damals. Wie so richtige Schweizer, die ich mit 18 sage, jetzt musst du all die Rechnungen selber zahlen. Egal. Auf jeden Fall, Bro, ich habe dort Nebenjobs gesucht, immer wieder, aber nie in der Ferien etwas Gescheites gefunden. Bis mir mal ein Kollege gesagt hat, so vor der Sportferie, also ich gehe arbeiten und so. Ich so, so noch Leute? Also ja, fix. Wir suchen immer wieder Leute. Ich so, meinst du ernst? Das tut nach dem Sebi irgendwie. Nachher so, ja, fix und so. Ich gehe immer wieder arbeiten, vor allem in der Ferien und so. Nachher, ich so, ja, easy, dann gib mir den Namen vom Resti und ich rufe an. Dann ich angerufen, Bro. Ey, sorry, es geht nicht. Ey, Bro, eure ganze Familie ist mit Polenstaub. Nein, Mann, nur ich, G. Ah, okay. Aber auf jeden Fall, habe ich angerufen. Beste Bewerbungsgespräch mit bester Lohnverhandlung. Wie ist es? Bro, ich bin 15. Ja. Ich rufe, ja, grüß wohl, da ist der so und so. Ich habe wieder nachfragen, bin ich glaube die richtige Person, wenn es um Nebenjobs geht. Ja, grüß wohl. Ja, sind Sie richtig? Suchen Sie dann? Ich so, ja. Irgendetwas, scheißegal. Hauptsache, ich suche bei der Schule und so, Oberstufe, einfach in der Ferien kann ich vor allem kommen. Dann kannst du ja, dann kommst du mal vorbei. Schauen wir es an, wie es ankommt. Weißt du, so, Ja. kennst du das so? Ja. Nachher ich so, ja, der fragen, was der Lohn ist. Ja, wie alt bist du denn? Ich so, ja, 15. Ah, da kommt 13 Franken auf Stunde. Ich so, warte. Nachher ich so, also, ich so, nichts gesagt, ich so easy, bin ich vorbeigegangen, so, ich frage, wie man auf 13 kommt. Ja. Nachher so, ja, ich mache das wie jedem. Alter minus 2. Nachher ich so, easy. Deswegen ist auch der Altersschnitt da bei uns tief. Ich mach das. Gitziger Sieg, Bro. Er ist SVP-Wähler, er macht überall SVP-Plakat. Alle arbeiten schwarz dort, Bro. Ey, nein. Sag den Namen von uns. Nein, sag nicht. Dann habe ich vorbeigegangen, Bro. Und das habe ich geil gefunden. Ich habe immer am Abend vorher, entweder beim Feierabend Ja. oder am nächsten Tag angerufen und gesagt, entweder ey, ich komme mit oder ich komme mit nicht. Hast du einfach so können sagen? Ja, voll. Krass. Und das ist eben auch das Geile bei der App von der Adia. Du kannst selber entscheiden, wenn du gehst, wie du gehst, wie oft du gehst, wie lange du gehst. Und dort, Bro, habe ich so etwas, also gut, wir haben auch nicht so, wir haben schon Handys gehabt, nicht so die Apps, wie man kennt, aber dort ist so das Modernste gewesen. So am Abend schnell Bescheid oder am Morgen. Jetzt hast du eben so nach Lust und Laune, jetzt ist so, mit der App kannst du so mehr so nach Bock. Ja, schon. Und dort habe ich mir so am Morgen so, ja, easy. Auf jeden Fall, Bro, normaler Gastrojob. So putzt, bedient, Kasse gemacht und so. Und irgendwann mal, er hat meinen Cousin angerufen. Ja. Er sagt, Bro, wo bist du am Arbeiten? Er so, hä, in der Ferien? Ich so, ja, voll. Er so, was haben wir? Egal, komm zu mir. Ich so, wegen? Er so, komm zu mir, hängen wir uns. Ich so, Bro, ich weiss nicht, ne? Er so, Bro, komm zu mir, ich habe mit 2 Frauen abgemacht. Ich so, say no more. Say less, Job abkünden. Bro, weißt du, wie ich original gekündigt? Ich bin dort so am Arbeiten gewesen und ich so, okay, ich versuche es eben kurz zu halten, weil ich erzähle eigentlich lange meine Geschichte. Erzähl. Nein, es geht darum, mein Cousin hat eben so eine Stunde versucht mich zu überreden, weißt du, grundsätzlich angerufen, geschrieben und ich so, nein, ich kann nicht und so, das kennst du schon nicht,
Weißt du, Ja. ich will schon ab und zu mir ein paar Sachen kaufen. Nachher so, nein. Und ich damals so dachte ich so, eigentlich schießt mich voll an, weil immer am Sonntag, Bro, wo ich gearbeitet bin, hat es immer dort so, es sind so Tanzhallen. Dort, Ich weiß und dort machen so die Ü60-jährige Singles und die 50-jährige Party und weißt du, Die Line-Dance. Ja, so Sachen, die Bro. mit Cowboy-Hut und alles, so. alles, Bro. Ich gehe jeden Ich Sonntag. würde ja Sandwaschi fühlen. Bro, ich bin am Sonntag go aufräumen, go putzen. Hey, Bro, die sind ehrloser als alle anderen 60-jährigen Partys, die ich gesehen habe. Bro, das ist wild. Bro, ich habe so vom Boden halt überall so blau und gelbe Serviette gesehen und nachher hat er gesagt, ja, Männer blau, Frauen gelb. So. Und nachher habe ich so andere Farben gesehen, Bro. Und nachher so rot. Ich so, was heißt rot, weißt du? So, nachher eine so, ja, offen für alles. Also so, weißt du, wie so offen für alles, also wirklich offen für alles. Also, auch also Männer unter sich und alles mögliche. Ja, weißt schon checkt, ja. du? Bro, und dann habe ich in einem Mega so 2, 3 rote gefunden. Und dann habe ich gesehen, dass nochmal ein roter in der WC ist. Und ich so, ich kann nicht. Ja, bis da nicht Ich kann nicht bitte. Ich sehe, look, ich mache alles gerne mit, so fast, aber das nicht, ich will nicht riskieren. Ja. Ich habe easy dreckig ausgesehen und so, weißt du, ich will nicht wissen, wie 60-Jährige. Ja, fair. Ich muss sich checken. Man sagt ja, dass die Libido von Menschen, je älter sie werden, stärker wird. Ja. Darum sind so Altersheime einfach reinste Bumshäuser. Bro, Also wirklich, Bro, so. Ich erzähle jedes Mal, wenn ich eine frage, die in der Pflege schafft, so, hey, wie sind die Leute so? Sagt sie immer so, hey, mega nett, aber schon auch ein bisschen pervers. ja, die machen dich an, Bro. Die machen So dich schlimm. an. Direkt. Schlimm. Ja, aber auf jeden Fall, um das andere kurz abschließen, ich muss jeden Sonntag das aufräumen, ist immer so wüst und so. Und hast eigentlich auch nicht so brutal krass gezahlt und so. Und ich wollte mir schon ein bisschen kaufen, habe schon gekauft, so. Hauptsächlich Markenkleider. Dumm, weißt du. Ich schwöre, du hast schon so einen Trip gehabt, wo du. Das habe ich 15, 16 gehabt. Dann habe ich das später nochmal gehabt. Der Lehrer, das haben wir gar nicht mehr gespürt. Das ist gar nicht Das ist gar nicht gut gewesen. Das ist, Sag also dir doch, es ehrlich. ist geil gewesen. Ich finde es geil und so, weißt du. Ich habe 10 von 10 gefühlt und so. Ja, schon, aber der Montclair-Bull ist immer noch nicht. Ist immer noch verschwunden, Bro, Bruder. ich muss den finden, Bro. Das ist so krass. Das ist so Der ist nice. wirklich gut gewesen. Bro, weißt du, ich habe den Pulli genommen, bin an die Kasse gegangen. Nachher, ich so, wie teuer ist der? Nachher so und so, ich so, Sag doch Preis. ich so, Sag doch Preis. schaut. Ist gut. Handel, aber dir ist nicht gut gegangen. Sag doch Preis. Nein, ist gut. Sagst du nicht? Nein. Krass. Bro, ich hasse das so angehen und so Sachen. Du hast nicht angehen dort, Bruder. Du bist reingelaufen in den Store, du sollst nur schauen. Nein, kannst du etwas kaufen? Ich so fix. Und dann bist du rausgekommen, der Sack am Boden am Schleifen, wieder so Bro, schwer ich bin ist. zum ersten Mal im Leben so PKC Bahnhofstrasse. Schau gut. Der hat echt so, sorry, wo ist mein Kleid? Er so. Nein, auf jeden Fall, Bro, eben, alles zusammen, weißt du, so ein bisschen mühsam gewesen, nicht so gut gezahlt, und hat mich auch angefangen langsam anschießen. Ich so, weißt du was, ich ziehe es jetzt. Plus ist jetzt gerade eine Möglichkeit zum Packen. Deswegen so easy. Und dann habe ich aber gewusst, ich müsste noch 4 Stunden arbeiten. Und dann? Ich bin Karton nehmen. Ja. Ich sage auch Karton entsorgen. Karton entsorgen, Schürze ausgezogen, dann neben dem Container gelegt, Jacke angelegt, zup auf den Bus. Und der Lohn? Von diesem Tag ist leider weg. Du hast immer am Ende vom Tag, wie es schwarz war, Ende vom Tag bar bekommen. Ach, krass. Ja. Eigentlich, ich habe gesehen, ähnlich wie bei der App. Bei der App ist auch schwarz. Nein, Spaß. Bei der App kommst du jetzt einfach auf dein App-Konto Stimmt, ja. Stimmt. drauf. Einfach 2 Tage später. Ja, fix. Das ist geil, Bro. Das ist ja, zum Beispiel bei Uber. Uber hat ja, du kannst immer von den Fahrern so, ja, es geht und so, eine Uber zahlt auch nicht so gut. Und plus, ich habe mir gedacht, Uber zahlt einmal im Monat, aber sie zahlt jede Woche. Ah ja? Ja? Krass. Ja, halt amerikanisch. Ja, voll. Und jetzt da ist alle 2 Tage, das ist Zürcherisch. Also immer 2 Tage, nachdem du quasi geschafft hast, gibt es Para. das Geld über. Genau. Ja, man, das war so die Erfahrung, wo ich sage, das war jobtechnisch lustig war. Weil einfach ich habe mich verpisst. Also, darf ich nochmal schnell zusammenfassen? Ja. Du hast einen Job gehabt. Dort hatte ich, glaube ich, so 9 Monate gehabt. Also, du bist schon 9 Monate lang nicht am Arbeiten gewesen? Nein, einfach 9 Monate hatte ich quasi. an den Ferien vor allem und ab und zu an den Weekends. Okay. Aber das heisst, du hast den Job einfach von einem Tag auf den anderen angerührt, weil du hast ihn packen. Ja. Wie ist es so? Damals war es nicht einfach. Ja. Wie ist es so? Damals war es nicht einfach. So als... Bro, damals war alles rum. Bro. Damals war Hairline rum. Damals war auch entsprechend ein bisschen Cash rum. Anscheinend. Damals war auch Confidence rum. Damals war auch der Villa rum. Verstehst du, wie du gesagt hast, der Weg zum
habe ich kann wählen den Weg gehen. Aber ich kann durchziehen wie du. Bei mir, kennst du das Foto, wo so ein Weg zu zwei werden? Einer läuft ein Mensch, der andere läuft Tausende. Ich bin leider rechts. Du bist rechts gegangen. Du bist links. Ich bin links, ja. Ich bin elitär, Bro. Normal, Bro. Aber es ist auch krass, muss man sagen. So einen Job anrühren, zum können bouncen, Bro. Krass. Bro, Ich respektiere das. Ja. Es ist halt auch nicht einfach, weißt du? Überhaupt nicht. Damals war es nicht einfach gewesen. Bro, mit 15, 16 Alter. Ich weiß nicht, wenn mein Bruder mit 15, 16 rausgegangen ist, magst entspannt meine Eltern. Ich mit 15, 16, Bro, ich habe so Formular ausfüllen. Du hast mir Vorarbeit leisten, damit Bro, die ich Brüder kann kommen. so eine Frist halten und so weiter, ein paar Tage vorher schon anfragen und so weiter. Das ist grusig. Ey, ist das geil, Alter. Polen. Ich verstehe nicht. Okay. Zwei Sachen verstehe ich nicht an Polystaballergie. Zwei Sachen. Wir Menschen, vor tausende Jahren, haben wir fast nackt in der Natur gelebt und überlebt. Woher willst du wissen? Bist du dort dabei? Forschung, Wissenschaft. Ja, man hat geglaubt, aber wie hoch ist das Altersding? Ja. Was ich hinaus wollte. Damals, wir haben so... Sag jetzt über so. Ich weiß nicht. Wie machen wir es? Was denn? So wie so, man sagt ja immer so aneinander. Nein, man sagt immer so. Ich weiß nicht, was Damals haben wir einfach so miteinander gelebt, weißt du, so Aha. Hand in Hand, so alles, Insekten, Tier, Pflanzen, alles mögliche. Mhm. Und das über tausende von Jahren, Bro. Ja. Und irgendwann ist irgendwas passiert und Menschen haben einfach angefangen zu nüssen wegen Spermien von Pflanzen. Ist das jetzt, wie du Polenstab erklärst? Ungefähr. Krass, ich kann mir gar nicht aus. Bro, ich verstehe nicht, wie die Leute früher keinen Polenstab hatten und wie ich jetzt habe. Und zweitens, wir sind Februar, Bro. Bro, Ja, wir Bro, sind das ist halt, Februar, wie krass das Wetter ist, Bro. Es sind gestern, glaube ich, 13 Grad gewesen. Ja, ja. Hey, jedes Jahr, immer so Februar, März, nach so für ein paar Wochen Neues anfangen, dann wird es wieder kalt, dann entspannt sich, nachher wird es wieder warm, April, Mai. Aber dich nimmt es ja schlimm, gell? Ich habe mich gehört, wie du so 15 Jetzt- Mal genossen hast. Jetzt nimmt es mir gerade ein bisschen schlimm, ja. Aber nur mit Neues anfangen. Bro, einmal so krass genossen, Bro. Ich habe gedacht, ich habe vor dem Spiegel angeschaut und ich habe gedacht, fuck, Alter, es sieht wie Domestic Violence aus. Oder so. Ja, ich weiss, dass ich voll kaputt geschlagen wurde von meiner Frau und so. Voll am Brühen, Augen rot und so. Ich so, shit, Alter, wieso nüsse ich? In meinem Zimmer war am Pennen, Bro. Ich weiß wie. Tränen, alles. Ich habe das WC, Alter. Shit, ich habe fett kassiert. Das ist unschillig. Und ich habe noch Asthma, der auf Pollenstaub kommt. Das heisst, je stärker der Pollenstaub, umso eher triggert es mein Asthma. Was passiert so bei Asthma bei dir? Ich merke, dass ich weniger kann ein- und ausatmen kann. Und dann hast du so einen Spray. Früher hatte ich so ein Spray, gehabt, ja, so ein Spray. Mittlerweile gibt es so einen, den ich, glaube ich, 3 Mal am Tag brauche, am Morgen, am Mittag, am Abend. Ja. Und dann machst du so, wie die Spasta mit der. Ich habe einen anderen. Nicht der komische da, wo Der- wie der Film sieht, genau so. Ja, Bei ja. mir ist so, ich muss einatmen, 3 Sekunden behalten Ja. und dann das Maul spülen. Das ist so verdammt komisch, Bro. Es ist so... Bitte sehr, ich habe vom Tabar serviert, Bro. Ich habe gewusst, das Thema wird etwas wieder... Bro, ich frage auch, gehst du mit dem Kollegen essen? Nachher ich so, was soll ich essen? Ich so, kein, was hast du Lust? Er so, Bro, keine Ahnung, ich habe bei allem dabei und so. Ja. Ich sag, kannst du Kurdisch? Er so, krass, wo gibt's in Zürich Kurdisch? Ich so, So ein Spaß, ist ja voll reingelaufen. wo gibt's in Zürich Kurdisch? Ich so, Das habe ich gezeigt. Hat er gern gehabt, hä? er so, ich so, oder? Gutes Schwanzfleisch-Sandwich. Ja. Nein, Mann. Alter, ich wünsche niemandem Pollenstaub, doch meine Feinde und meine Haters. Hey, ich weiß nicht, wie es ist. Ich muss ehrlich sagen, aber ich glaube, es stresst massiv, Bro. Massiv, ey Bro. Ich habe jetzt schon lange meinen Asthmaanfall gehabt. Einmal bin ich kurz davor gewesen, vor... Ja, erzähl weiter. Ah, sorry. Ich glaube so 2021, nein 2019, kurz vor Corona. Ich bin so die Heim mit den Eltern und dann kurz bevor ich ausgezogen bin. Und ich merke, ich will schlafen, Bro, und ich merke, okay, Atmung wird anders. Ich merke schon, komm, ich gehe präventiv schon mal ins Spital. Bro, ich gehe ins Spital, einen im Gang.
Weißt du, ich dachte, okay, weißt du, bei mir kommt langsam und so. Ich sag langsam Du musst schlagen. näher. Einen im Gang so, sich am Heben. Ich so, kann ich helfen? Oh mein Gott, wirklich? Ich so, Bro, das ist. Ich will Anfall haben, Bro. Ja. Was läuft mit dir? Nachher kommt so Krankenschwester, gibt eine Tabletten Wasser und dann hat er gesagt, Ohne Scheiß? ja, es gibt so Tabletten für uns. Die sind so blaue. So blau. Ich Bro, weiß welche, die nachher. Das sind Spartaner, Bro. Mhm. Weißt du, hast du schon mal benutzt? Also die blau? Ja. Ja. Wie war es? Bro, der Anfall ist gerade weg gewesen. Und der hat nicht 4 Stunden lang. Du willst auf ein bisschen aus. Aber ich check nicht ganz was. Nein, scheißegal. Aber krass. Ja, dann bin ich gegangen und nachher so, sie so, wie kann ich helfen? Ich so, ey, ist kein Notfall und so, mir geht's gut. Ich merke einfach, dass in 2-3 Tagen könnte ich dann demnächst oder vielleicht auch schon morgen einen Anfall bekommen. Mhm. Ich bin kurzatmig und so und ich merke schon, weißt du. Sie so, okay, ist gut, nimmst Platz. Ich sage, bitte, kein Stress, nimm alle anderen drauf, vor allem die im Gang und so. Die anderen fast auch kapriert kratzen. und so. Shit. Nachher ist es aber gekommen. Dann haben wir es so ein bisschen gut gefühlt, meine ich. Weil, Bro, wenn Polenstabsaison ist, dann ist wirklich Spital full. Alle dort am krepieren. Was für einen Job könntest du nie machen? Was für einen Job könnte ich nie machen? Gute Frage. Also ich rede nicht so von die gefährlichsten Jobs Ja, der ja, Welt fix. oder so die müssen Kläranlagen putzen. Safe. Sondern einfach so reguläre Jobs, was Regular du Job, okay. Ey, lang Mhm. Verkauf. Was lang Verkauf? Langfristig. Also, Aha. weißt du, für den Spaß, für die Storys, die ich einmal höre, Mhm. wäre lustig, um das zu erleben, aber weil ich halt auch nicht nur lustige Storys höre. Mhm. Bro, die lustigen Undankbare Stories. Job, Bro, undankbare Job. Die lustigen Stories, die ich dir erzählt habe, vom Verkauf, sind so vielleicht 20 Stories in 10 Jahren Verkauf. Ja, Nein, ich habe nicht so lange im Verkauf geschafft. 3 plus, ja, 5 bis 6 Jahre im Verkauf. okay. Ich muss aber sagen, ich habe meinen allerersten Job, den ich hatte, ist im Verkauf gewesen. Ja. Im Saturn. Ja, man, der hat es noch in der Schweiz getan. Weißt du noch? Und Bro, meine Arbeitszeiten sind dort so gewesen, 10 Uhr am Morgen angefangen, Ausbildung sein Vater. 8 Uhr am Abend ist fertig gewesen. Ja. Also dann ist der Laden zugegangen und nachher so. Also hast du auch einen 10-Stunden-Tag gehabt, weißt Aber die Zeit, also 1 Stunde Mittag, aber die 15 Minuten beim Vorbereiten zum Arbeiten, also quasi da oben Garderobe und so. du? Ja. Und die 15, 20 Minuten, bis du nachher raus bist, haben einfach nicht gezählt. Ja, fix. Ich will sagen, Bro, die machen alles zum Profitieren. Weißt du, was ich im Monat verdient habe dort? Zum Glück sind es. Ja, was hast du verdient? 400 Stutz. Geil. 400 Stutz. Sind ja jetzt in der Schweiz, oder? Sind auch nicht von Mediamarkt aufgekauft worden oder so? Also ich glaube, Also einfach die Stores vielleicht von Mediamarkt. Mediamarkt Saturn gehört zusammen, die heißt Media Saturn. Aha. Die Gruppe. Ja. Bro, auf jeden Fall, ich habe dort nach der Oberstufe, ich habe keinen Job gefunden, also keine Lehre gefunden, wo mir zugesagt hat. Und dann bin ich so wie vermittelt worden, um dort zu arbeiten. Mhm. Sie haben wie gesagt, wenn du keine Lehre findest, dann heisst es, du bist schwer in den Arbeitsalltag integriert. Bro. Was für ein System, oder ich? Weißt du, was ich meine? So. Du hast keine Lehre gefunden, also bist du das Problem. Bro, und dann bin ich da, geh arbeiten für 400 Stutz, Bro. Und ich sag dir ganz ehrlich, kennst du die Serie Superstore? Ja. Bro, ich schwöre dir, ich könnte einen Film darüber machen, eine Serie, was für abgefuckte Scheiße ich dort erlebt habe. Bro, ich bin dort reingekommen und es ist mein allererster Job, ich habe noch nie etwas im Verkauf gemacht, ich habe mich so gefreut, wie ich also denke, geil. Der Jetzt- motiviert dich wieder bei SpongeBob, weißt du? Kennst du das Meme von SpongeBob? Alles? Er schaut zwei an, so, schau das Motiv von dir, von dem ersten Arbeitstag, wie happy und Ah, der fröhlich du Thaddeus. bist. Ja, Nein, ja. von so einem, wo einen Burger King schafft. Wie so ihrem, Ja? im anderen, dann macht einfach so, wie so das Foto auf die Zeit, Ja. so der Typ so 20 Jahre immer so unmotiviert, so. Aha. Erster Tag top motiviert und mit der Zeit hat es nicht genommen. Ich habe mich gefreut, weil ich also dachte, geil, jetzt komme ich Ausbildung über, weißt du, Ja. so im Verkauf, jetzt sagen sie mir so und so. Bro, die Leute haben mich einfach in die Fotoabteilung reingedrückt. Die so, du verkaufst jetzt Kameras. Und das Einzige, was ich gemacht habe dort,
Tag ein, Tag aus. Also neben so Karton ein- und ausräumen und Sachen und so. Ich kann einfach müssen, wenn Kunden gekommen sind, die 5 am Tag, die in die Fotoabteilung gekommen sind, und sind gefragt, was kann die Kamera? Bro, ich kann einfach nur Verpackung ablesen. Ja, fix. Ich so, der hat 20 Megapixel. Der hat dies, der hat das. Und Bro, ich bin einer von 2 Mitarbeitern in der ganzen Fotoabteilung. Ja. Der andere ist so ein, du hast ihm angesehen, Bro, so ein verkokster Typ, der einfach keine Lust hat, Bro, auf seinen Job. Und der ist immer mal wieder aus WC und ist nachher rausgekommen am Lächeln. Weißt du, was ich meine? Der ist schlimm, geht Nase ziehen, Bro. Und der Job, Bro, ich sag dir etwas, das ist so eine wilder Job gewesen, weil einmal ist einer reingekommen, ich vergesse den auch nie wieder, Bro. Ich habe dort ausgeholfen in der Bruni war, sagt man dem, also so Radio, Fernsehen und so. Und es kommt einer und es gibt ja gewisse Menschen, Bro, denen siehst du an, dass sie nicht ganz Ja, fix. anwesend sind. So. Ja. Weißt du, was ich meine? Fix, ja. Und dann kommt er so und er hat so eine DVD in der Hand. Und er sagt mir so, ich habe die DVD gekauft, aber bei mir daheim auf dem DVD-Player geht es nicht. Ich so, okay. Er so, kann ich sie da testen? Und ich so, ja also weißt du, es läuft eh nicht. Ja. Und er so, ich habe den DVD-Player von da. Ich so, ja sicher. Gibt er mir den? Gibt er mir DVD? Drauf steht Nasse Teen Girls. Oh mein Gott. Ich schaue sie an und ich sehe so 2 nackte Chayas und ich schaue ihn an. Ich so, hey, die können wir nicht da rein tun. Er so, wieso? Voll ernst, gell? Er so, wieso? Ich so, warten Sie, ich frage den Chef. Und der ist der einzige geile Sieg in der Abteilung, Bro. Ich darf seinen Namen nicht sagen. Sagen wir. Karim. Ich so, Karim, kommst du? Er so, ja. Ich so, der Kunde würde gerne die DVD anschauen. Ich so, können wir die anschauen? Er so, ja, von mir aus. Ich so, schau sie schnell an. Er so, okay. Er so, nein, Bruder, sorry. Dann sagt er so, aber der ist gut. Ey, Bro, eine Woche später, ich laufe so durch den Laden wieder zum Kontrollieren, ob alles sauber ist. Ich laufe von meiner Ecke, ich sehe einfach original Hundescheiße am Boden. Hundescheiße. Jemand hat seinen Hund in diesem Laden gehabt und der Hund ist einfach am Boden geschissen, Oh Bro. mein Gott. Weißt du, was ich gemacht habe, was ich gesehen habe? Einfach weitergelaufen. Einfach weitergelaufen. Bro, ich will ja, ich schwöre. Nicht mein Das Problem. Problem, Bro. Ich kann nicht drauf ein, Bro. Bro, sie zahlen mir viel zu wenig für den Scheiß, Alter. So was, Bro. Bro, und ich sag dir ehrlich, das ist so ein ekelhafter Laden gewesen, weil es hat oben, dort wo jetzt der neue Club ist, Ja. neben deiner Wohnung, Ja, voll. ist früher Ding gewesen, Kantine, Ja. also Essensraum, Ja, voll, oder? genau, von Ding. Nebendran hat es ein Räumchen, halb so groß wie die Garage, mit Türen, und da drin haben sie einfach geraucht. Ja. Es hat so gestunken da drin, Bruder. Hey, und jeder, und die meine Chefin war, Bro, ich kann nicht in Wort fassen, was für ein Mensch sie ist, weil ich nicht die Wörter benutze. Werde ich gecancelt, Bruder. Ja, fix. Aber es ist genau das. Okay. Aber richtig. Weißt du, was ich meine? Ja, fix. Und sie hat auch so, Bro, sie hat einfach amix, weil in dem scheiß Laden nichts gelaufen ist, hat sie amix einfach gesagt, gehen die Beats-Kopfhörer neu sortieren. Ja. Ich so, ja, easy. Sie so, machen Pyramide. Du so, shit. Bro, ich habe Pyramide gemacht. 3 Stunden später, Bro, ich bin fucking 15, Bro. Ist das Britische Museum schon gekommen? Hey, das ist ein Witz mit Köpfchen, Bruder. Normal. Nicht schlecht. Nachdem ich das mache und mich zurück, sagt sie so, wieso hast du nicht, so wie ich gesagt habe, so Viereck gemacht? Original am Gaslighten. Ich so, hey, du hast gesagt, die Pyramide, so, ich weiß ganz sicher, was ich gesagt habe. Wo ich damals dich so gemacht habe, so. Wer hat es aber abgeklopft? Bro,
Ey, nachher ist sie weg, habe ich es wieder verändert. So, Bro. Und wir hatten ein paar Mitarbeiter gehabt, Bruder. Zum Beispiel, ich hatte dort nachher mein erstes Bewerbungsgespräch gehabt. Ich habe mich ja nebenbei noch beworben. Und ich bin gegangen zu Saturn. Ich bin so, wie sagt man, desperate gewesen nach einem Job. Ich habe gesagt, Bruder, ich komme für 400 Stutz im Monat arbeiten. Ja, ich mache einiges besser als viele andere Lehrlinge dort. Darf ich bitte eine Lehre haben? Nach diesen 6 Monaten Praktikum? Er sagt mir, ja, wir müssen noch schauen, wie du schaffst. Nachher hat er gehört, ich habe Bewerbungsgespräch. Aha. Mhm. Aha. Aha. Ich habe ein Bewerbungsgespräch, Bruder. Ich frage meine... ich habe wieder Swisscom Bewerbungsgespräch gehabt. Bevor ich gar nicht frage meine Mitarbeiter dort, was ich machen soll, weil die kennen sich ja so krass aus im Verkauf. Ich gehe zum ersten, ich so, hey, Bro, ich habe Bewerbungsgespräch und so. Er so, ja, wo? Ich so, Swisscom. Er so, ah, krass. Was hast du für Handy-Abo? Ich so, ja, Sunrise. Er so, ja, nein. Er so, nein, nehmt dich nicht. Er so, einmal bin ich gegangen, ich habe Bewerbungsgespräch, sie haben mich gefragt, was hast du für Handy-Abo? Ich habe gesagt, Sunrise. Nachher sie so, ja, okay. Ich habe Job nicht bekommen. Das ist so ein Wurz. So kaputt. Ey, nein. Eine andere frage ich auch. Ich so, was soll ich machen? Sie so, schau, es gibt im Verkauf nur eine Regel. Ich so, ja. Wenn der Kunde Nein sagt, was heißt das? Was heißt das? Nein. Ich habe gesagt, ja, es heißt halt Nein. Und sie so, nein. Nein bedeutet noch eine Information nötig. Also sie wird einfach nicht akzeptieren, dass es Nein gibt. Genau. Du musst hier noch... Bro, das sind mit diesen Tipps bin ich als Bewerbungsgespräch. Ja. Ich komme zurück, eine Woche später läutet es mir an, sie so, gratuliere, du hast die Lehrstelle. Bei der Swisscom, Bruder. Ja, fix. Nur schnell, dass du weißt. Arbeitgeber für Lehre und so. Bro, nur dass du schnell weißt, Swisscom gibt dir während der Lehre, ersten 3 Jahre GA. Du hast massiv krasse Benefits, Bro. Also sie zahlen dir noch 200 Stutz jeden Monat für dein Handy-Abo und so Sachen. Und du hast einen guten Lohn, vergleichsweise. So. Ja, fix mit anderen. Und bei Saturn spucken sie dich an. Was auch? Ja, fix. Weißt du, wenn du es Ein bisschen Geld gibt es auch noch. Ein bisschen Geld gibt es auch noch, genau. Hey, und dann habe ich halt zu den Leuten gesagt, hey, ich habe einen Job bei Cisco und so, alle so gratulieren. Nach dem gleichen Tag. Die rate mal schnell die Nation. Ich sage nur, was er für ein Mensch ist. Schlägt, arrogante Wichser. Italo. Aber du weißt, welche Art? Die seit 3 Generationen da ist. Also die sind 3 Generationen da und... Bro, also Bro, nicht gegen Italo. Ich schwöre nicht gegen... Bro, ich habe so viel Italo, so gerne. Wir wissen alle, wer wir wie die drauf sind, Bro. Genau die, Bro. Bro. Egal, Bro. Der blöde Wichser, Bro. Er hat ganz Tag in sein Büro geguckt und hat mit den Kameras geschaut, was wir machen. Er ruft mich im Büro. Er so, gratuliere, du hast Lehrstelle. Ich so, ja, aber ich habe schon Zusage bekommen von Swisscom. Er so, ja, und jetzt haben dich aufgenommen, oder? Was ist dich am Therapieren? Bro! Du kannst nur labil aus dem rauskommen, Alter. Aus dem Arbeitgeber kommst du los jetzt! Ich sage ihm so, hey, danke vielmals fürs Angebot. Aber ich gehe zu Swisscom. Er so, noch eine Information nötig. Dann sagt er mir so, okay, aber dann Fall, weil es ist so irgendwie April gsi und du hast so im August angefangen, oder Juli, August? Genau, im August hätte ich so angefangen und es ist entweder Ende April oder Ende Mai, ich weiß nicht mehr. Ja. Aber wirklich so 2 Tage bevor der Monat fertig ist. Weißt du, was er mir sagt? Was? Er so, Kündigung brauche ich morgen eingeschrieben. Sonst schaffst du nochmal einen Monat da. Da kannst du Lehre nicht anfangen. So, gell? Er kann so viel sagen, wie er will, Bro. Er versucht, aber Kündigung kannst du ihm so gerne so. Mhm. Du hast sie jetzt fertig. Bro, nachher habe ich am nächsten Tag Kündigung gebracht. Unterschrieben. Ich so, Herr... Ja, immer. Ja, da ist noch meine Kündigung. Weißt du, was er macht? Was? So, Dankeschön, ciao. Bro, wie kann dir das so krass, an dem Ego krass, dass ein Praktikant nicht bleibt und woanders Lehre gefunden hat? Wo hat Wille am Anfang? Ja. Und du hast ihm nicht Wille geben. Bro, aber weißt du,
Wie kann das dich, wie Unglaublich. verletzt dich das, Bro? Unglaublich. Das ist ein Wunder, von wo du drauf hast, Bro. Unglaublich. Ich hoffe, ich sehe den noch irgendwann, Ja. Bro. Das ist eine ganz bittere Story, Bro. Weißt du was noch? Ich bin gerade fertig mit Alles Satoon. easy, Ich kann alles nicht easy, viel. alles easy. Eine von der lustigsten Sachen, die ich dort erlebt habe. Bruder, ich habe sogar mit einem Auge gesehen. Und ich habe gesagt, ich suche absolute King. Bei mir hat einen Lehrling gehabt, Bro. Der ist auch wirklich sehr nah an der Grenze gewesen zu nicht können arbeiten. Ja. Weißt du, was ich meine? Der Radar ist richtig nice, Bro. Alle sind angeschlagen in den Ecken, Bro. Jeder kommt irgendwie... Der eine Chef, Abteilungsleiter, hat so ein Gesicht gehabt, weil er einfach jeden Abend voll besoffen war. Bro, so ein kaputter Laden. Nein, ein anderer Was für ein Wunder, Abteilungsleiter. dass der weg ist. Bro, da war der Saturn gewesen, Ja. und da ist der Hinterausgang vom Saturn. Ja. Wenn du dort rauskommst und links läufst, ist gerade der Plan B. Ja, voll, ja. Und der eine ist jeden Tag, 10 Minuten bevor wir aufgehört haben, ist er schon rausgelaufen. Er war Chef gewesen. Ob Bestellung aufgegeben. Ist dort an ans Fenster geguckt, wo du musst durchlaufen. Du musst dort durchlaufen. Und wenn ich gesagt, hey, komm etwas trinken. Und er ist der Chef, du kannst nicht sagen nein, weißt du? Ich habe immer 5 Minuten länger Umweg müssen machen. Checkst du, um nicht zu Nicht laufen. saufen, Bro. Zum nicht mit ihm saufen, Bro. Dann der eine, der andere war immer voll besoffen gewesen. Dann hat es noch einen gehabt, der hat es einfach geschafft, im ganzen Laden immer pennen. Wir haben am Tag 3 Mal durch Lautsprecher gehört, Herr so und so, bitte ins Handyabteilung. Und dann hast du ihn immer irgendwo gesehen, hinter dem Regal, so. Ja. So ist er gekommen. Der ist ein geilste, der ist von oben, der ist ein geilste. Wie hat er geheißen? Oder sag mir noch. Ich sag dir noch, ich habe es schon mal gesagt. Okay, fix. Der hat dort gearbeitet. Ein anderer, der dort gearbeitet hat, ist während meiner Stelle, wie ich dort war, hat er mir einmal so gesagt, ey Bro, komm mal zu mir heim und so, weißt du, er war von Tös gsi. Ich komme zu ihm heim, Bruder. Wir hängen auf einmal, es passieren Szenen, weil er holt so Koki aus dem Tisch, weißt du. Bro, ich bin 15. Er Deutsch. Er so, mach keinen Scheiß und so. So hat er mir gesagt, ich schwöre, original. Er so, Bruder, mach nicht so Scheiß. Und dann geht er runter. So, original, Bro. Ich schwöre, ich wünsche, ich verlüge. Das war so ein Film, Bruder. Und ich weiss noch, einmal ist ein Kollege von ihm reingelaufen und nachdem er die Nase genommen hat, hat er so ein T-Shirt ausgezogen, ist so im Unterliebling gewesen. Er so, was schaust du mich so an? Ich schlage dich zusammen und so, Bro. Ich schwöre auf alles. So in der Mecke, so. Ich so. Wie so ein Kindergartenkostüm, weißt du, das sollte so am Schienen, so machst du, bis fertig ist. So das Kind von Scheidungspaar, weißt du, wo auf Droge ist. Bro, der, den ich jetzt erzählt habe, Ja. der ist einfach von einem Tag auf den anderen nicht mehr arbeiten gekommen. Und wir haben so gefragt, ey, was ist mit dem? Und dann sagt man einfach, der hat immer Haftbefehl gelassen, der Bruder. Ja. Aber er ist so ein richtiger... Kennst du so Felix, der mit Ausländern aufwachst? Ja, Er war genau so einer. gewesen. Geil. Ich schwöre, Wie der geil. Dale. Auf eigentlich wie der Dale, Bro. Oder so. Und nachher, oder ein Sand, Bruder. Und nachher, einen Tag später kommt er nicht mehr arbeiten. Und wir fragen jetzt, ey, wo ist der und der und der? Kann ich. 2-3 Tage später kommt die Meldung, ey, der, sagen wir, Felix, Ja. der kommt nicht mehr arbeiten, er ist im Knast. Und jetzt los. Er hat eine gebounced. Und nachher ist ihr Freund läuten. Und er hat mit der Pistole aus dem Fenster geschossen. Aber ohne schauen, er so tak, tak, tak. Einfach ein töse Junge, Bruder. Hast du schon gehört? Hat? Wo? Direkt hinter dem Take 24. King. Wo es so raufgeht. King. Von dort, Bro, überleg. Der andere Leute sagt so, ich weiß, meine Frau ist da. Er schießt einfach mit der Pistole an. Bro, ich wünsche, ich würde lügen. So Leute haben dort gearbeitet. Weißt du, was ich meine? Bro. Und eben zurück zum Lehrling schnell. Der Lehrling ist so einer gewesen. Bro, einer kommt rein und ich sehe, bei Gott, ich sehe, wie er in den Laden kommt mit einem Wägeli. Ja. Wägeli leer. Er geht runter, er kommt wieder rauf mit einem fetten Drucker. Also so in Verpackung. Er geht zu der Kasse, er so... er sagt einfach so...
mein Drucker ist kaputt. Nachher, die an der Kasse, die so am Nägel viel oder irgendeine Scheiße, die die Nase sagt, so, also Kundendienst. Haben sie Kritik dabei? Er so, nein, ja, dann können wir nichts machen. Er so, okay. Läuft einfach raus mit dem Ding. Kommt der Lehrling. Hey, Sie, Moment! Ich schaue ihn, ich so, gönn ihm doch, Alter, der Turm. Ich helfe Ihnen, dass ich ins Auto bringe. Was für ein Kind. Er bringt das Auto, er kommt zurück, top motiviert, so läuft er. Nachher, Bruder, irgendwie, die finden das raus. Nachher, die sagen ihm, was hast du gemacht und so. Er so, nachher fragen sie ihn so, wieso machst du das? Er so, ja, ich habe mir gesagt, bring da, hilf den Leuten amix so, bring Sachen ins Auto. Nachher ist rausgekommen, eine Woche vorher, ist einer bei ihm, hat für 4000 Stutz Wäschmaschine gekauft, jenes Zeug. Und der, der ihn bedient hat, sagt am Lehrling, ey, begleite ihn rauf und bring das Zeug ins Auto. Der Typ schafft seit 2 Jahren dort. Der Lehrling begleitet ihn rauf, bringt alles ins Auto, fängt alles an einladen. Er so, brauchen Sie noch etwas? Der Typ so, nein. Er so, okay, kommen Sie gut heim. Er gibt ihm 50 Stutz Trinkgeld. Er so, danke vielmals. Er läuft zurück. Nachher der Typ, der den Waschmaschine verkauft hat, sagt ihm so, er so, hey, bring mir schnell Quittung und so. Er so, wieso soll ich Quittung haben? Er so, wie meinst du, wieso soll ich Quittung haben? Oben ist die Kasse. Er hat nicht gezahlt. Bro, ich verarsche dich nicht. Bro, das ist Katastrophe. Das Kein ist Wunder, ist Saturn kaputt gegangen, Mann. Katastrophe, Bruder. Und der gleiche Lehrling hat eine Woche später 2. Bro, das war in Kasse gewesen, und nebendran ist so, sind so Fächli gewesen. Wo ist so, dem Kessel hat so Fächli Ja, gehabt. voll. Einer bringt einfach Xbox zurück. Er so, ich brauche das Geld für dann, weißt du, auf dem zurück. Er nimmt die Xbox, er tut sein Fächli rein, der Lehrling. Nächsten Tag kommt er mit Auto in der Nacht, macht das Fächli auf, tut sein Auto, fährt heim. King. Die Kamera ist 5 cm über ihm. Hat sie ihn aber aufgenommen? Ich hab's genug. Aber euch kein funktioniert. Alles andere. Ich reiz Leute können aber kein funktioniert. Hey, der hat nachher den Job verloren. Lehrer im dritten Lehrer hat er verloren. Schade, man. Ja. Was für ein Laden das war, Alter. Jetzt habe ich lang erzählt. Ich weiss nicht, wie lange du erzählt hast. Mein Aber es Gott. gibt- Cool! Ja, ich habe lang erzählt. Shit. Schon gut, alles easy. Aber Ja, alles easy. hey Bro, das sind so Jobs, ich mach die. Die Folge ist nicht gesponsert von dem, was er erzählt hat, sondern von Adi einfach, dass er uns. Nein, Mann. Hey, ja. Stabil. Soll ich auch noch eines? Komm, pack noch einen aus. Okay. Was soll ich erzählen? Bro, als ich in der Lehre war, ich glaube sogar die Zeitung gekommen. Also es ist so ein Virus umgegangen, Bro, der einfach den Screen gesperrt hat Ja? und einfach so ein Foto Ja? mit so einem Text, wo vom Bund ist und so weiter und steht, Oh, ihre PC ist gesperrt und so Ja. weiter, wegen Viren, ne? Überweisen sie 200 Stutz oder so auf das PayPal-Konto jetzt, damit ihre PC entsperrt wird und sie damit freikommen. Es ist Verdacht auf Pornografie und so weiter, weißt du. Ja. Und das hat sehr viel angerufen. Mein Betrieb ist Du hast in der IT geschafft. ja, mein Betrieb ist so ein Privatbetrieb, weißt du, so jedem ist sie heimgegangen. Und dann wurde viel Telefon gekommen, weißt du, viele Leute haben sich gemeldet, mich zu einem Heim, wo so ein Bauernhof hat. Dann bin ich bei ihm Heim auch hoch, so Ärger und so, ich bin da wegen dem Virus. Ich gehe am PC, Bro, den kennen wir schon, so ich kann schon etwas machen, habe angefangen, ne? Und dann ist der Virus weg gewesen. Und nachher ich so eben, testen sie mal alles, weißt du, schauen sie mal, ob alles wieder in Ordnung ist. Ja. Nachher macht er so, zeig, schaut alles an, macht den Browser auf, Bro. Und ich sehe, blau und ich sehe kleine Kästchen. der Ich weiß so, oh, ich schaue lieber weg, sonst wird es peinlich. Ja. Ich schaue weg, ich so, aber was schaut er? Schau ich so, tschüss. Schon, Ja. Ich so easy, nachher so, weißt du, er ist so alt und nervös. Ja. Jetzt, das ist jetzt eingefroren. Ich so, Ja. das ist eingefroren. Ja, Ich mach schnell zu, Bruder. Er ist eingefroren. Du Ich bin so, nervös. oh, der sieht noch gut. So, mach mal den schnell. Ja. Und dann? Und dann, sorry, schon. Alles gut? Yeah. The boys are back in town. Ich freue mich sehr, dass wir wieder Podcast aufnehmen, Bro. Ja, Mann. Und dann habe ich das so behoben und so weiter, weißt du, tamam easy. Geh heim, weißt du, so ein bisschen gelacht, weißt du. Immer so etwas, was ich eigentlich nicht erleben und so, ist Albtraum-Szenario und so weiter.
dass jemand deine Dings, weißt du, dein Porno verlaufen und so. Ja. Ich gehe heim, ich gehe ins Büro, Bro, Telefon nochmal. Virus nochmal aufgekommen. Der gleiche Typ wieder. Hey, nein. Weißt du, ich so, okay, fuck, ich habe es glaube nicht sauber gemacht. Mhm. Und ich schon ein paar Tage gemacht, es tut mir leid und so, ich schaue es gerne nochmal an. Ich begange so, was tut mir leid, ich habe vielleicht nicht etwas richtig gemacht. Er so, ja, ist gut, ja, kein Thema und so, wir machen es nur. Und er ist raus. Also aus dem Zimmer. So. Ich fange an, Bro, zack, wieder der gleiche Prozess, ich schaue extra genau drauf, ich schaue extra genau achten, Bro. Tamam, Fenster geht zu, Bro. Ich bin das Fenster weg und ich sehe einen Screen, Bro. So, der ganze Screen, Bro. Sehe ich Pornoseite, wieder also andere das mal, Bro. Und einfach original, Bro, so Thai. Alles nur Thai. Krass, sicher, man. Und nachher, ich habe so gedacht, wieso, okay, ich mache jetzt das zu und rief ihn nachher, weil so peinlich. Ja. Ich mache zu, ich so, Entschuldigung, und dann kommt ich so, ich bin fertig. Er so, danke, er so, wieso das könnte passieren? Und ich so, es könnte viele verschiedene Gründe haben. Ich habe gesagt, das von ihm am Schluss hätte ich so, ne, pornografischer Inhalt. Ja. Er so, was? Ich so, pornografischer Inhalt. Er so, was haben Sie gesagt? So, pornografischer Inhalt. Er so, was ist das? So ein blöder Ich so, ja, dann, wenn Sie es nicht kennt, dann ist es nicht. Ich kann es nicht wieder, weil es so peinlich ist, so easy. Ja, das Geschäft, Bro, haben wir easy gemacht. Und ich muss rapportieren und schreiben, was Ursache war. Weil er muss es nachher absegnen. Ja. Und jetzt? Ich habe einfach geschrieben, Virus. Ja. Nachher einfach, ich so, unbekannt, Grund. Ehrenmal, Bro, ich habe geschrieben. Nein, ich habe schon unbekannt. Wie ist ein alter Mann gewesen, oder? Ja. Einfach ein bisschen leid. Also, Bro, ich habe immer wieder, weißt du, so, Bro, es hat mich mal so, hat er mir erzählt, mich hat mir ein 60-Jähriger voll packen, Mann. Ah, voll, das hast du erzählt. Die in Yoga und so dort, ja, fix, eben, es ist so, wie halt immer mit so Privatpersonen zu tun hast und nicht so mit Firmen und wie zum Beispiel du. Ja. Es ist zu lustig. Es ist zu lustig, aber auch fette kopfig. Bro, also so viel Hausbesuch müssen machen und so, gell? Ja, safe, immer wieder für mich. Ich bin mal bei ihm gewesen, Bro. Ich bin daheim bei ihm angekommen. Er hat auch so ein Virus gehabt und ich komme so bei ihm an. Also, das ist mein PC. Ich fange an, Bro, und ich bin fertig. 20 Minuten habe ich gehabt, 30 Minuten habe ich gehabt. Und dann sagst du etwas Geiles. Ich so, nein, danke vielmals. Und ich gehe jetzt ins Büro wieder. Er sichert nochmal etwas. Er sagt aber, bevor du anfängst, isst bitte. Ich so, nein, ich wirklich, und weißt ich will nichts und so. Und er hat etwa so 30 Mal gefragt, ungelogen, weißt du. Und er ist halt auch jemand, der so ein bisschen näher zu unserer Kultur ist. Nicht mit unserer Kultur, aber näher zu unserer. Und dann, ich sage so, gut, er hat, weißt, so Salat gemacht, Rührei und so. Und ich so, ich nehme ganz wenig aus Anstand. Ein bisschen genommen, ich so, ist gut, ich will gerne weitermachen. Dann bin ich gegangen, Bro, und dann schicke ich ihm so Rechnung. Und ich habe so Lehrlingsansatz gehabt, weißt du, so 80 Franken auf Stunde. So. Und ich habe ihm total für alles, ich bin bei ihm schlussendlich 3 Stunden gewesen. Und habe dann 1,5 Stunde verrechnet. Er schreibt fettes Mail, ich schreibe Telefon. Rechnung 120 Schuss. Er so, fetter Scam, er ist nur eine halbe Stunde da gewesen. Er so, plus, wie dünn er mir so Rechnung stellen, ich habe ihm Essen angeboten, er hat gegessen. Er ist bei mir daheim gewesen. Hey, so er ist die Schiene gekommen, Bro. So ein Wichser. Er ist die Schiene gekommen, Bro. So ein Wichser. Und nachher, weißt du, beim Arbeiten sagt er mir auch, weißt so, also meine Frau ist krank, mir ist es schwer zum Sorgen. Weißt du, wieso will ich mich auf einen Lehrling einreden, wieso mache ich ein bisschen günstiger und so. Alter Mann. Dann dort eben, Alter, scheiß auf dich und scheiß auf. Sorry, aber weißt du, scheiß auf alles, Alter. Das ist mein Job so. Ja, wirklich, Alter. Es sind auch immer unsere Leute, Bro, die dich ziehen wollen, weißt du? Irgendwo rausholen, irgendwie hustlen. Voll, jedes Mal, Alter. Aber schon, sollen sie doch, Alter. Ja, soll es versuchen. Ja, Mann. Eins von der geileren Sachen war, wo ich einmal meinem Vater aushelfen. Also die Firma einigermaßen neu war. Und da hat irgend so eine über Vitamin B, also über Mund-zu-Mund-Propaganda, hat so ein privater meinem Vater angerufen, der sagt, hey, mein Haus wird demnächst fertig gebaut. Machen wir auch Baureinigung. Das heisst, für die, die es nicht kennen, das ist einfach so Baustelle, also Leute vom Bauunternehmen sind dort fertig oder gleich fertig und du fängst an parallel dazu, und alles sauber machen. Parallel dazu? Genau. So grob Müllentsorgung und so. Und ich so, weißt du, mein Vater, ich kommst mit, weißt du, dann weißt du, wie man Geld verdient. Ja, der Gute. Immer der kommt, dann weißt du, wie man sich Brot verdient. Dann siehst du, wie der Frühstück am Morgen an den Tisch kommt und so. So der, oder? Und dann ist so, okay, ist gut. Bro, ich bin da gegangen, Bro. Mein Vater fährt an, es ist am See, Bro. Es ist ein fettes Haus. Und ich fange so an mit dem Typ an reden, weißt du, wo das Haus gehört so. Er ist sogar dort gewesen, er schaut es gerade auch an. Und dann zeigt er mir so, da ist Kino, da ist Bibliothek, er zeigt mir ganz aus. Und ich habe so viele Fragen gestellt, wie Bro, so, mein Flex ist. Ja. Flex? Damals als Kind, vor allem noch, weißt du, wie würdest du mir das Auto zeigen? Ja. Da hast du viele Fragen gestellt, so das. Nachher so, okay, ist gut und so. Nachher
geschafft noch ein bisschen, nach heim. Und dann ist mein Vater so nach 2-3 Tagen, er hat gesagt, er hat ein Architektenbüro. Und er hat gesagt, weißt du, er würde dich gerne noch Schnupper einladen als Konstrukteur. Geil. Bro, ich so, Baba, hast du mich hier schon mal? Du hast CQB gemacht, oder? Ja, ich so, hast du mich hier schon mal Zeichnen gesehen. Zeichnen gesehen? Nachher so, wieso? Ich so, Baba, ich schwöre, es ist geil, Ja. chillige Möglichkeit, aber nicht für mich. Ja, Ich kann nicht. Nimm mal einen Strich, Bruder. Bro, wie macht so? Ja, ich schwöre. Ja. ADHS, schlimme Zucke gegeben. Nachher ich so, weißt du, ich habe dann mich angerufen. Das war das erste Telefon, und nicht zum ersten Mal jemand quasi Absage gegeben haben. Ja, krass. Aber ich habe wirklich so, weißt du, ehrlich und so, danke vielmals für die Möglichkeit und so, dass ich jetzt mal vorbeikommen. Aber ich suche mehr Richtung IT. Ich habe nicht das Feingefühl so zum Zeichnen, ich bin nicht so detailliert. Also eigentlich schon, aber ich habe das Gefühl, ich werde da easy schnell so ein bisschen anfangen, dass mir langweilig wird und so. Also voll easy, kein Ding. Und dort, Bro, wo ich das ausgesehen habe, das ist bis heute da innen brennt. Ja. Original, ich will so. Ich will so. Wirklich? Ich will ungefähr so. Wo würdest du das Haus bauen in der Schweiz? Reden wir jetzt mal so, wie ich es gerne hätte. Mal achten, du kannst, wo du willst. Region See. Ja? Ja, fix. Ich aus Prinzip Oberwil-Lili. Okay. Also wenn ich Fettscheine hätte, Ja. Fettscheine, dann könnte ich auch mehrere Domizile haben. Bro, es gibt aber nicht so einen Hey, Bro. geilen Knopf so zum Vieren. Also, also Weißt du, was wir brauchen? Was? Wir brauchen König im Schloss, König im Schloss. Genau das. Gegen Kastel, gegen Kastel. Genau, und dann will ich auch wie du. Ich will Oberwil-Lili kaufen. Einfach aus Prinzip. Und dann will ich der sein, Ja. der nie anwesend ist in dieser Gemeinde, aber am meisten aufmuckt. Ja, ja. Und wenn ich Es komme... gibt Gemeinderatswahl, irgendetwas. Ja. Ich tue Ich sehe blöd. irgendwo ganz klein. Ja. Für das können sie dieses Urteil 30 Tage Ja. bis zu 30 Tage anfechten. Ja. Einfach anfechten. Das kann man mal an. Auch wenn es gut wäre, wenn es Ja. nicht angefechtet wird. Ja, Ich fechte fix. an. Einfach zum die stressen. Einfach zum Bürokratie und zum einfach in ihren Alltag stressen. Ich würde, glaube ich, jeden Samstag Kurban machen, Bruder. Ich würde ein Bauprojekt vorschlagen, Ja. voll gut verkaufen, auch Ja. mit dem, wie heißt der? Der Vorberwier, Lili. Der Glarner. Andreas Glarner, der... Ich will mit ihm reden, so weißt du, ich fühle so, hey, look, Ja. es ist wirklich sehr schönes Land, super. Wir können etwas Schönes machen, nicht zu viel und wir müssen ja auch ein bisschen unter uns bleiben. Ne? Und nachher, wenn er sagt, okay, ist gut, stell dir mal vor, Bro, ich würde ihm sagen, ich habe vor die grösste Moschee der Schweiz da bauen. Mit meiner Retour. Bro, ich will zeigen ihm dort, Bro, Hey. mit Drohnen, Alter. Übrigens, hast du gelesen seinen Tweet letzte? Hey, Bro, wenn du anfängst, du wirst hässlich. Bruder, Andreas Okay. Glarner, ich folge ihm auf Twitter. Wie der einfach wirklich die geilsten Tweets macht, der blöde So Uhren dumm, Wichser, er Alter. tut aber nur so 2 Sekunden überlegen, nachher hat er etwas aus. Ja, weißt du, was er letztes getweetet hat? Er so, also ist jetzt nicht Wort zu Wort, aber er hat irgendwie so gesagt, jeder, der in die Schweiz gekommen ist und hier geboren wird, ist nicht automatisch Schweizer. Oder willst du mir sagen, eine Maus, die im Pferdestall geboren wird, ist ein Pferd? Also ist er in dem Fall ein Pferd, weil er Nein. sich als stärker sieht und als überlegener sieht. Erstens das, aber weißt du, was er wirklich ist? Ja, So, Bro, ganz klar. weißt du, was wirklich, lass mich das schnell sagen. Auch wenn seine Mutter im ganzen Leben, ich zitiere übrigens Don Fuego, Aber an er der sagt Stelle, jetzt dir einfach Don Fuego, Bro. Bro, auch wenn er seine Mutter das ganze Leben lang nur mit einem Mann geschlafen hat, der Andreas Kann trotzdem, ist und bleibt ein Hurensohn, Bro. ganz klar. Also wirklich ein Hurensohn, Alter. Weißt du, wer sagt, Hurensohn richtig so, habe ich gerade letztens wieder gemerkt, so Wer? richtig so, von da rein, Bro. Wer? Der Mili. Hurensohn. Ja, Er sagt immer so, Hurensohn. ja, Mann. Hey, krass. Ihm ist richtig so, letztens hat er gesagt, noch kurz, ich bin gestorben, ich bin so am Hängen, wir sind so im Discord am Chillen und so, und er am Game, er so, geh mal nach links, du Hurensohn. So, und ich so, tschüss. Sogar ich habe Schiss bekommen, Bro. Ich so, oh Gott. Er so, nö, ich brauche ein bisschen Aufmuck. Er ist wieder weg, Mann. Okay, Bro. Okay, jetzt mal angenommen. Letzte Frage. Stell dir vor, du bist auf der App. Ja. Ja? Und du musst jetzt eine Jobfunktion, die die App anbietet, Ja. wählen. Ja. Ich gehe schnell auf die App drauf. Was wäre so aus dem Stegreif jetzt gesagt, etwas, was du jetzt gerne würdest machen als Nebenjob? Fahren. Fahren. Fahrer, ja, fix. Momentan, ich will unbedingt ASAP wieder das Auto. Ja.
Sie haben sogar Eventtechniker, Bro. Ja, fix. So wie bei Kurz- und Bündig-Tour, weißt du? Wenn wir einmal so einen Techniker vor Ort brauchen. Krass. Es gibt sogar Moped-Kurier. Ja, Mann. Ich will Autokurier nehmen. Mhm. Autofahrer, Bro. Ich liebe Autofahren. Das ist so ein Geist. Machst du gern? Ich habe langsam genug, Bruder. Ja, aber gut. Wenn du Autofahrer brauchst zum Pendeln, Ja. zum arbeiten oder in die Schule gehen und dann, wenn so im schlimmsten Fall der Weg ist wie in Zürich, dann ist normal, dass sich irgendein Hass entwickelt. Hey, Mann. Ja, hey, das ist sie, glaube ich, Ja, Mann. die 42. Folge. Die erste Folge mit Sponsoring. Die erste Folge mit Sponsoring. Danke vielmals. Nochmal für euch alle, für alle unsere Hazaks, Kennex, Kanakinas. Brauchen wir ab und zu ein bisschen Batzen. Sind noch kurz davor, um auf Dubai zu gehen. Sind noch kurz davor, um einen Städtetrip machen auf Barca Gibt's oder einen London. Trip auf Istanbul für die Headline? Die Genau. brauchen das nötige Kleingeld. Ladet euch einfach die App ab. Geht drauf, meldet euch an, registriert euch und entscheidet selber, wenn und wo ihr wie fest und wie lange wollt arbeiten. Und holt euch passende Nebenjobs in der Nähe. Du kannst sogar den Radius einstellen, Bro, wie auf Tinder. Ja, Habe fix. ich gehört. Ja, man sagt, es ist Tinder für Nebenjob. Man sagt, man sagt. Man munkelt. Genau. Nein, Mann. Danke vielmals fürs Zuhören. Oh, Oh! los Oh. mal. Ich habe etwas vergessen. Hast du vergessen? Jetzt als Abschluss habe ich noch für euch. Aha. Warte schnell, haben wir den Knopf noch? Ey, ich Wir versuch's haben ihn- mal. Nein, wir haben ihn momentan nicht. Wir haben ihn Ja, nicht. tatsächlich nicht. Okay. Sag du, ich versuche einen Namen machen. Also du musst anfangen, du musst machen. Mach den Jingle. Alice Straßenweisheiten. Nein, Krass. nein. Wow. Haben wir den Knopf doch? Oh mein Gott. Ich habe nicht gewusst. Ali schreibt, und der geht deep Okay, sehr als gut. Abschluss. Ja. Macht euch Gedanken. Wieso haben Kanaken das Gefühl, schwul sein ist eine Krankheit, aber Spielsucht nicht? Wieder mal sehr sozialkritischer Tweet vom Baba Ali, Baba Ali, Bruder. unserem Bruder. Lernt Einflüsse, lernt einsinken. Und teilt euch eure Meinung zu dieser Weisheit. Schreibt uns. Ja. So, Outro. Outro für euch. Danke vielmals. Kuss, schönen Tag. Das ist kurz und bündig.